Hark Kaminofen 122 Eco Plus. Technisch ausgereift, klassisch im Design. So präsentiert sich der Hark 122 Dauerbrandofen mit Eco Plus Feuerungstechnik. Der Feuerraum ist mit einer Spezialkeramik verkleidet und wird oben durch einen Feinstaubfilter abgeschlossen. Darunter befindet sich eine tiefe Gussmulde. Die geraden, schlanken Linien des Ofenkorpus finden mit dem schlichten Türgriff ihre gelungene Fortsetzung. Die praktische 3-in-1-Regelung macht die Bedienung des 122 Eco Plus angenehm einfach. Sie stellen nur noch die Betriebsphase ein, der Ofen regelt die Luftzufuhr und sorgt für einen optimalen Abbrand.